Wasteland. Zu dem Song sollte es unbedingt noch ein Video geben. Wir haben da eine klare Vorstellung von und das würden wir echt gerne noch umsetzen. Bis dahin soll es noch ein bisschen wärmer werden am besten und ja, ein bisschen outfit-technisch würde ich da gerne auch noch ein bisschen aufstocken. Der zweite Song des Albums und für mich eigentlich am deutlichsten der Song, der ausdrückt, wie wir uns das ganze Szenario vorstellen. Postapokalyptischer Prog-Rock, ja. Ich stelle mir einfach gelbliches Licht vor, es flimmert, wir haben Sand, der uns in die Augen weht. Im Hintergrund sehen wir kaputte Gebäude. Wir laufen mit den wenigen Leuten, die uns geblieben sind, unseren Weg, obwohl alles irgendwie aussichtslos erscheint. Und dieser Song mit dem Text, den die Vero geschrieben hat, drückt das einfach am deutlichsten aus. Hat für uns eigentlich auch dann die Marschrichtung vorgegeben, nachdem der Text kam und die Musik, also die Gesangsmelodie auf die Musik, war klar, Wasteland ist sozusagen das Konzept, das sich auch auf alle anderen Songs und auf das, was dann kommt, auswirkt. Ja, ich war ein bisschen inspiriert von einem RPG, also von einem Computerspiel. Dieses Computerspiel, ja, ich weiß gar nicht, ob ich das so nennen darf, keine Ahnung. Auf jeden Fall ist man da in der Endzeit und es ist halt viel Wüste. Man läuft durch die Gegend und überall ist Sand und darum geht es in dem Song, wie jemand, der im Prinzip schon super viel mitgemacht hat, durch die Wüste läuft und wie die Sonne ihm einfach auf der Haut brennt und der Sand ist überall und ja, die Sachen, die er erlebt hat, haben ihn gezeichnet und dieses Gefühl, dieses fast kurz vor dem Zusammenbruch und ja, das kombiniert mit dieser eingängigen Wasteland-Melodie. Also ist einer meiner Lieblingssongs der Platte, definitiv. Musikalisch haben wir hier auch einige Schmankerl drin, und zwar am Anfang und am Ende die Solo-Melodie ist für mich als Gitarrist eine Hommage an Jerry Cantrell von Alice in Chains, der mit seinen Soli es schafft, fernab von irgendwelchen Skalen, auch fernab von Pentatonik, die deutlich rauszuhören wäre, musikalische Bilder zu malen, einfach mit seiner Art, den Klang der Gitarre einzusetzen und die Soli so konventionslos zu spielen. Und das hat mich schon damals als 18-Jähriger beeindruckt. Sein erstes Solo, was ich von ihm gehört habe, war damals von das Wood-Solo. Das weiß ich noch, wie ich da auf der Tanzfläche stand und Luftgitarre spielend das nachgespielt habe. Und das hat mich halt unter anderem sehr geprägt. Und ich mag natürlich auch jegliche andere Form von Solospiel, weil ich Musik an sich liebe, aber das hier ist die Art zu spielen, die ich von ihm zum ersten Mal gehört habe. Ja, das war auch sehr witzig bei den Recordings. Wir haben die Flöte im Flur eines Bunkers aufgenommen. Also gut, der Bunker sind halt die Proberäume. Und im Flur war halt unglaublich viel Hall. Richtig cool. Und da habe ich mich dann halt weit weg vom Mikrofon mit der Flöte hingestellt und diese ganz halligen eingespielt. Also ich finde, das ist sehr, sehr schön atmosphärisch geworden. Und Vero hat dann diese Flötenmelodie improvisiert und die zeigt so ein bisschen dieses Verlorene, aber gleichzeitig auch Verlockende der ganzen Situation und gibt dem Ganzen nochmal so etwas Mystisches. Und dann, was für mich jedes Mal Gänsehaut ist, wenn am Ende dieser heftige Part kommt, dieses Ausbrechen, es ist zwar alles irgendwie aussichtslos und für uns apokalyptisch, aber wir gehen unseren Weg, koste es, was es wolle. Und auch wenn es vielleicht alles wir wissen ja nicht, was die Zukunft bringt, trotzdem tun wir es und wir gehen weiter, wir lassen uns nicht kleinkriegen. Das ist Wasteland.
Wasteland ist von der Platte auch mein Lieblingssong. Ich liebe alle Songs, aber der ist mein Lieblingssong, wenn ich einen nennen müsste. Also wirklich einer meiner Favoriten auf der Platte. Hört ihn euch an, viel Spaß dabei. Vielleicht erratet ihr ja, welches Spiel das war. Und ja. Naja, also wer mich kennt, weiß es bestimmt, aber versucht's mal. Schreibt mir.